Herzlich willkommen bei meinem Video, in dem ich zeige, wie ich meine Grammophonplatten reinige. Achtung! Das ist ein Video wirklich nur für Grammophonschallplatten, also keine Vinyls. Welcome to my video where I show you how I clean my Grammophon Records. And attention, this is only a video and a cleaning method for Grammophon Records 78s. Welcome to my video where I show you how to clean my Grammophon Discs 78s. And attention, this is a method to clean only for Grammophon Discs. So, was ist denn Deutsch? Ich habe nie ein Video auf drei Sprachen gleichzeitig gemacht. Never did a video in three languages. Same time. Ja, ich nehme also hier ein Stück Watte und dann das gute WD40 als Reinigungsmittel. I take the WD40 as a cleaner and a piece of cotton wool. Je prends morceau de la Watt et le WD40. Et bien agité avant. Shake well before use. Gut schütteln, bevor man sprüht. Und immer nur auf das Wattestück sprühen. Niemals auf das Label, das Label soll schön trocken bleiben. Always spray on the cotton wool piece and not on the label. The label must stay dry. Seulement, uniquement spray sur le morceau de la Watt. Parce que le label doit être resté bien sec. So, dann einmal hier, was ist jetzt einmal hier? So. Und dann, wie könnt ihr es sehen, ja. So. Einfach hier. Clean well. Bien nettoyer. Les saillons. The grooves. Les saillons. Les saillons l'air unmal gut benetzen. And... This is more to distribute while the oil c'est uniquement ou... On peut dire, c'est de la premiere... D'abord seulement pour bien étaler la surface de la disque. parce que maintenant on met la disque sur le tourne-disque et on joue un côté you take the record on the turntable and you play one side also man spielt jetzt eine Seite mit der Nadel und dann nimmt man wieder ein neues Stück Watte und reibt das Ganze dann trocken you take one new clean piece of of cotton vous prenez un nouveau morceau de la Wotte et on nettoie encore fort bien la surface on essaye de sécher la surface you try to clean it dry with it and also I think this is a nice method that you tear it for tiere la Wotte pour recevoir les petits fibres ici to get the fine fibers, die feinen Fasern zu kriegen weil die Rillen eben relativ dünn sind also klein ja and then und dann man reinigt dann nochmal also ich würde mal sagen bis zu dreimal kann man das machen also wieder das gleiche dass man die Platte also gut mit dem WD-40 benetzt and again let you clean and distribute well the roll the roll and now and now and the line you take the record again put it on the turntable let it play again and then the method repeats itself that you, after the playing, wrap it again dry, so that you can see it again dry, so, and then, let's just see, what's here, Zum Trockenreiben einfach ein Haushaltspapier für cleaning it so dry as possible with a household paper. Dann kann man es an sich natürlich noch mal ein neues nehmen damit es dann noch ein bisschen trockener wird. We can take again once more an cleaning paper to get it as dry as possible. Un peu prendre un coffer, un serviette à papier ou un papier de nettoyage de la cuisine pour bien essayer d'arrivée de sécher la surface de la Disque. Und für alle denen das jetzt immer noch zu viel Öl ist, also es bleibt ein kleiner Ölfilm, der ist ein little Ölfilm, which is staying in the grooves. You can clean it with the lighter fluid. Also, für alle, die nicht die ein wenig Öl ist in den sailen, können wir eine kleine Ölfilm nehmen. pour un concepteur français leiter pour dire un feu et pour dire c'est l'essence à nettoyer pour enlever le dernier film de lille qui reste dans l'essai so also dann kann man sich jetzt hier einfach wie gesagt das reinigungsbenzin nehmen you take the cleaning gas leiter fluid on prend l'essence et encore une fois hopps then new one and again stückchen nouveau morceau de la route so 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 jetzt muss ich auch mal kurz schauen ja also kurz sehen wie ihr das hier seht auf dem display man müsste es vielleicht auch so sehen das macht keine wirklichen streifen mehr wenn ich hier mit dem finger auch drüber gehe also so bekommt man an sich dann die platten wirklich sauber and ja with the lighter fluid with the cleaning fluid simply as you can see lighter fluid um you get it 100% dry there isn't anymore any oil in the grooves and for those who don't like that there is an oil film in the grooves on peut voir avec l'essence à nettoyer on peut enlever tous les restes de l'huile qui restait dans les saillants et donc on peut dire je trouve la disque est vraiment maintenant à 100% 90% sec pour tous qui n'aiment pas du coup en disque ou que l'huile reste dans les saillants et le petit reste bon ja gut also ich hoffe mal das hat euch gefallen ich hoffe dass das die Fragen zum putzen zum reinigen beantwortet I hope this answered your questions about how I clean my records j'espère que tous les questions sont bien répondu comment je nettoie mes disques et j'espère que que pour vous ça marche aussi si bien comme chez moi ja dann wie gesagt herzlichen dank fürs oder noch nicht gesagt herzlichen dank fürs zuschauen thanks for watching merci pour comment d'iciens francais de regalé ma vidéo ja wiedersehen ciao ciao